Juninächte von Ernst Balke. Das sind nicht Nächte, die zur Winterzeit mit müdem Schritt von ihren Bergen steigen und wie zum Schlafe ladend still ihr Kleid der traumerharrenden Menschheit zeigen. Das sind nicht Nächte, die im Herbstgewand den Sturm durch die verlassenen Gassen jagen und die dem Wanderer, der den Weg nicht fand, erbarmungslose Lieder brausend sagen. In Abendstunden funkeln auf die Sterne und süßes Klingen flutet in den Lüften, geboren in der Ewigkeitenferne mit Rosenkränzen und mit Rosendüften. So kommt die Nacht in Gluten hergezogen, die Fackel werfend in das schwere Land, und rauschend gleiten hin die Feuerwogen, und sehnend klingt ihr ewiger Gesang. Und aller Knaben Augen wilder sprühen, die Mädchen dehnen sich in stummen Flammen, unsichtbare Ketten binden sie und ziehen, in Liebesgluten lodernd sie zusammen.